Wiener Neudorf hat nicht grundlos den Ruf, stets für exzellente Veranstaltungshighlights zu sorgen. Mit dem Musicalstar Drew Sarage, der sein neues Album Wishes and Wonders präsentierte, war der Festsaal wieder einmal bis auf den letzten Platz gefüllt. Sarage begeisterte im Franz Fürst Freizeitzentrum mit einem charismatischen Auftritt und entführte sein Publikum in die faszinierende Welt seines neuesten Albums Wishes and Wonders. Ich bin eigentlich kein Fan von Weihnachtsalben, weil man immer wieder dieselben Lieder hört. Und es ist immer etwas, sag ich mal, etwas eintönig. Fromm und friedlich und Freude. Und ich sagte, da ist auch eine Menge Stress mit den Feiertagen verbunden. Seit 2000 in Wien beheimatet, zeigte der 1975 in St. Louis, Missouri geborene sein herausragendes Können als Künstler. Ach, Weihnachtslieder. Irgendwann habe ich gesagt, wow, ich verstehe es schon. Ich identifiziere mich neu mit dem Thema. Ich habe so viele alte Erinnerungen wiedergefunden. Sarage Songs glänzen am weihnachtlichen Musikhimmel, entfalten emotionale Vielfalt und nehmen die Zuhörer mit auf eine Reise durch seine bunte Erinnerungswelt. Besinnliche, auch in Frage gestellte Weihnachten, relativ moderne, unter Umständen auch traditionelle Lieder. Drew Sarage, also eigentlich die, glaube ich schon, Haute Volée der Musicalkunst in Österreich. Also ich bin schon sehr stolz, dass der Kulturabteilung das gelungen ist, hier ein Arrangement zustande zu bringen. Es war nicht nur ein musikalisches Highlight, sondern auch eine faszinierende Zeitreise durch Sarages beeindruckende Karriere. Mit seiner Bühnenpräsenz und einer Stimme, die Herz und Seele berührt, unterstrich der Ausnahmekünstler einmal mehr sein Talent. Wenn ich eine Botschaft vom Wishes and Wonders also konkret geben müsste, würde ich sagen, genieß die Minuten, die Stunden, die Tage, wie sie kommen, sie werden bald wieder vorbei sein.